Reduzierung des Flächenverbrauchs, Wiederherstellung sowie Neuschaffung von Naturräumen, Sicherung des Grundwassers Der zunehmende Flächenverbrauch für Straßen, Gewerbe, Industrie und Wohnraum droht die für das Klima wichtigen Naturräume irrevisibel zu reduzieren. Hier muss mit Fingerspitzengefühl und Augenmaß ein Interessenausgleich geschaffen werden. Die Sicherung des Grundwassers muss ebenfalls in diesem Zusammenhang gesehen werden. Ein Absinken des Grundwasserspiegels verschärft die für Pflanzen und Tiere, aber auch für den Menschen prekären Folgen des Klimawandels. Neben der Beseitigung von unnötigen Flächenversiegelungen kann eine stärkere Nutzung von Regenwasser statt des hoch aufbreiteten Trinkwassers hilfreich sein. Wir Freien Wähler fordern Eine intelligente Reduzierung des Flächenverbrauchs für Verkehrs-, Gewerbe-, Industrie- und Siedlungsentwicklung. Schaffung grüner Oasen in Städten Förderung der Begrünung von Städten, Dächer und Vorgärten, Begrünungen von Gewerbegebieten und so weiter. Renaturierung von Bachläufen inklusive der Wiederherstellung der bachbegleitenden Grünstrukturen. Eine frühzeitige Einbindung von Bürgern und Kommunen bei der Planung von Großprojekten und der Ausweisung großflächiger Schutzgebiete. Aufhebung unnötiger Oberflächenversiegelungen Aufbau von Starkregen-Rückhaltebecken